Und er zoomt halt richtig so auf die Bilder an, schaut sie ganz genau an, zoomt dann bei der Unterhose und so an. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin gestern angehockt und habe einfach mal random unangenehme Fakten von mir aufgeschrieben, beziehungsweise es könnten auch Stories sein, die mir passiert sind oder so. Ich habe gedacht, das könnte ganz lustig werden und es hat sehr viele Stories oder Fakten auch dabei, die vielleicht auch meine Kollegen nicht wissen, vielleicht auch meine Familie nicht weiss. I don't know, es wird auf jeden Fall richtig unangenehm. Und ich hoffe, es sind jetzt alles irgendwie Fakten und Stories, die ich jetzt noch nie irgendwie auf YouTube erzählt habe. Ich glaube es. Aber ja, macht euch jetzt auf den Cringe gefasst und ich will gar nicht so labern, sondern wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Und zwar fangen wir mit dem ersten an und es ist mir irgendwie so unangenehm. Also für die, die in Zürich wissen, vielleicht auch sonst in der Schweiz, die wissen, dass es im Kanton Zürich zwei Pfäffiken gibt. Pfäffiken Schweiz und Pfäffiken, ja, vor allem ist das im Kanton Zürich. Oh, ich bin so dumm. Auf jeden Fall, es gibt Pfäffiken Schweiz und Pfäffiken Zürich. Das sind zwei verschiedene Pfäffiken. Und ich habe das nicht gewusst. Ich habe das erst gecheckt, wo ich ins Gymi gekommen bin. Weil eine Kollegin von mir im Gymi wohnt halt im Pfäffiken Zürich, also in der Nähe von dort. Und ich so, ah, mega nice, du wohnst gerade beim Alpamare. Ja, es ist richtig peinlich. Vor allem, ich bin dort 16 gewesen. Naja, wir kommen zum nächsten Fakt. Oh, jetzt kommt eine Story, die ist mir irgendwie auch so unangenehm. Und zwar bin ich mal am Bahnhof gewesen und dort hat mich halt das Mädchen erkannt. Und nachher so mega herzig, sie ist zu mir gekommen, hey, ich kenne dich, bla bla bla. Und I don't know, wie ich auf die Idee gekommen bin. Aber ich habe irgendwie gedacht, so wir können uns noch umarmen. Ich weiß nicht, warum. Weil vor allem dort war es noch so ein bisschen, ich sag mal, neu gewesen, dass man mich erkannt hat irgendwie auf der Straße. Also ich bin noch nicht so damit konfrontiert worden. Und keine Ahnung, man sieht doch immer so bei so Glows und so, dass sie die einem umarmen und so. Und ich weiß nicht, irgendwie habe ich das einfach so gedacht, dass das so passiert. Und ich will sie dann so umarmen. Und sie läuft einfach so weg. Also sie hat nicht gesehen, dass ich sie will umarmen. Und ich laufe einfach so. Und es war so richtig unangenehm gewesen. Und jetzt kommt das grosse Problem. Ihre ganze Klasse ist dort gestanden und hat es halt gesehen, dass sie mir einen harten Korb gegeben hat. Oh, es war so unangenehm gewesen. Also man hat schon gemerkt, dass es der Klasse aufgefallen ist, aber es ist nachher nicht mehr passiert zum Glück und ich bin dann nachher auch in den Zug gestiegen. Aber es ist gleich einfach richtig eine unangenehme Story. Wir kommen wieder zu einem Fakt, den ich auch noch nie irgendwie erzählt habe, wo irgendwie, ich weiß nicht, irgendwie ist es mir unangenehm, obwohl es gar nicht so schlimm ist, aber ich weiß nicht, ich muss meine Haare so selten waschen, weil sie so selten fettig werden. Also ich muss ohne Witz zweimal in der Woche meine Haare waschen. Es gibt ja Leute, die jeden Tag, jeden zweiten Tag ihre Haare waschen, weil sie so schnell fettig werden und ich kann einfach gar nicht 4 Tage lang ohne Haarwaschen auskommen, sie sind nicht fettig, darum, ja. Ich weiß gar nicht, wieso, es war irgendwie schon immer so gewesen und vielleicht haben sich meine Haare dann auch daran gewöhnt. I don't know. Aber keine Angst, ich wische meinen Körper schon mehr als nur zweimal in der Woche. Vielleicht wissen das die einen gar nicht, aber ich bin ein mega, wirklich ein mega sensibler und nachträglicher Mensch. Also keine Ahnung, wenn mir jemand etwas Böses sagt oder wenn ich jemanden verletzt habe oder wenn ich, keine Ahnung, jemanden sauer gemacht habe, dann bin ich extrem emotional. Also ich mache mir dann die ganze Zeit darum Gedanken, es geht mir gar nicht aus dem Kopf, ich kann mich mit nichts anderem mehr beschäftigen oder mich konzentrieren. Und ich weiß nicht, ich bin einfach irgendwie mega dünnhäutig und bin irgendwie gar nicht so stark, wie ich jetzt vielleicht nach außen wirke. I don't know. So, wir kommen wieder zu einer Story. Und zwar, vielleicht wissen es die einen, ich mache momentan eigentlich recht aktiv TikToks, oder ich probiere es zumindest. Und es ist ja auch bei SRF Young Brands das Thema TikTok gewesen, und dort musste ich halt ein TikTok machen. Auf jeden Fall wollte ich halt wissen, wie man das TikTok kann abspeichern kann. Und für das müsste man es halt wie privat posten. Und ich wollte halt schauen, ob das geht, also nachdem es privat veröffentlicht hat, ob man es dann immer noch kann ganz veröffentlichen kann. Also, was habe ich gemacht? Ich habe so ein richtig, I don't know, was in meinem Kopf war, also ein richtig hässliches TikTok aufgenommen, also weißt du, von meinem Face, so und I don't know, was ich gemacht habe, also wirklich richtig cringe. Habe das privat veröffentlicht, damit ich kann schauen kann, ob man das kann speichern kann. Und ich kann natürlich auch schauen, ob man das kann veröffentlichen kann. Also habe ich das für, keine Ahnung, wirklich 1 Sekunde öffentlich gestellt. Also wirklich nur 1 Sekunde. Also weißt, ich bin nicht in den Sinn gekommen, dass ich einfach das TikTok machen kann, wo man nur schwarz sieht. Nein, ich habe richtig hässlich meine Fresse müssen zeigen. Und jetzt kommt der Cringe. Obwohl es nur 1 Sekunde online war. Es war nur 1 Sekunde online gewesen, oder vielleicht 5 oder so. Also wirklich, ich habe es gerade wieder runtergenommen. Hat mir nachher irgendwie, I don't know, 10 Leute auf Insta geschrieben, oh mein Gott, hast du das TikTok gepostet? Hast du das nicht posten? Und keine Ahnung, es war einfach unangenehm as fuck gewesen. Und ich habe mich so geschämt. Und ja, vor allem ich habe das TikTok, als ich es aufgenommen habe, ich habe es einfach gerade öffentlich gestellt, ich habe es mir selber nicht mal angeschaut. Also die haben jetzt ein TikTok gesehen, das richtig cringe ist, wenn ich selber nicht mehr weiss, wie es aussieht. Ich bin wirklich ein richtig komischer Mensch. Also, ich komme immer, wenn ich irgendwie Freude habe oder wenn ich irgendwie, I don't know, ich weiß nicht, wie man das sagt, aber ich komme einfach amigs so einen mega Adrenalinschub über, so ein, ja, keine Ahnung, man könnte meinen, ich habe ADHS, aber das habe ich eigentlich nicht. Ich mache ein Beispiel. Ich schaue einen Film und in dem Film passiert irgendwie etwas mega Krasses. Ich habe zum Beispiel letztens so einen Film geschaut und immer so bei so gewissen Highlights, wo so etwas mega so, oh mein Gott, ja, da muss ich mega giigse. Das ist so dumm. Ich weiß nicht, warum. Ich komme einfach immer dann so einen Anfall über und ich muss so. Ich kann das nicht erklären. Ich bin wirklich irgendwie. Es ist mir wirklich irgendwie unangenehm, das zu zeigen. Und ich muss sagen, ich kann es irgendwie gar nicht richtig erklären. Egal, wir kommen zum nächsten Fakt. Oh, jetzt kommt eine absolut legendäre Story. Und ich muss sagen, sie ist so hässlich. Also wirklich, keine Ahnung, was dort gelaufen ist. Auf jeden Fall, ich bin im Zug gehockt. Ich bin so in einem Zweierabteil gehockt und vor mir war halt zumindest Viererabteil gewesen, also so könnt ihr es euch vorstellen. Und in dem Viererabteil ist halt eine Person gehockt, so eine männliche Person. Und sie hat halt den Rücken zu mir gehabt, also ich habe das Gesicht von dieser Person nicht gesehen, weil man kann ja so durchschauen bei den Lehnen von diesen zwei Stühlen, vielleicht checkt ihr, was ich meine. Und plötzlich schaue ich so vor und ich sehe so, wie der Dude, also wie soll ich das erklären, er hebt so sein Handy. Wo ist mein Handy? Also so richtig obvious, dass ich da durch den Schlitz kann auf sein Handy schauen kann. Und ich stehe halt auf das Handy. Ich sehe so einen Mann, ich nehme jetzt mal an, dass es er selber ist, oben ohne, halt nur mit Unterhose. Und er zoomt halt richtig so auf die Bilder an, schaut sie ganz genau an, zoomt dann bei der Unterhose und so an. Also es ist wirklich übel hässlich und ich gerade so, oh mein Gott, what the fuck. Und dann schaue ich wieder vor, er hat immer das Handy so vor sich und dann sehe ich einfach Bilder von seinem. Also er hat wirklich, ich mir vorstellen, er ist so im Zug gehockt und zoomt so an Bilder an von seinem Ding halt. Und ich habe gedacht, ich sehe ihn recht, Alter, ich bin so verschrocken. Ich habe wirklich auf einmal so Angst gehabt. Ich habe wirklich so Angst gehabt und ich habe einfach am liebsten aus dem Zug, weil ich weiss noch ganz genau, wo er reingelaufen ist. Es war so komisch gewesen, er hat mich so angeschaut, er ist so. Also, ich kann das nicht nachmachen. Aber es ist einfach wirklich, es ist mir so unangenehm gewesen. Ich habe mich irgendwie, obwohl ich keinen Kontakt mit dem Dude hatte, weil er ja weiter vorne gehockt ist, habe ich irgendwie so das Gefühl gehabt, er macht sich jetzt mega geil über das. Es ist mir so unangenehm gewesen auf einmal. Und zum Glück ist er meine Station gekommen, heisst, ich konnte raus, also ist alles gut gewesen. Aber gleich, ich habe einfach gedacht so, what the fuck. Jetzt kommt aber die Story, wo ich mich irgendwie so schäme im Nachhinein, was mir so unglaublich leid tut. Und zwar bin ich am Zürich HB gewesen und wollte heimgehen. Und kurz bevor ich die Rolltreppe hätte runter können, wo mein Gleis ist, ist so ein Dude rennend von hinten auf mich zugekommen. Ich hatte noch Kopfhörer drin und er tippt mich halt so an. Und ich bin irgendwie so verschrocken, weil, I don't know, ich habe irgendwie nicht genau gewusst, was der will. Und sein Kollege ist irgendwie auch daneben gestanden. Auf jeden Fall hat er halt so gesagt so, hey, ich habe dich gerade gesehen, wie du da durchgelaufen bist und du gefällst mir mega und so. Und im Nachhinein, es ist echt mega herzig. Ich meine, gibt es irgendeinen Dude draussen, der sich wirklich getraut, um in der Öffentlichkeit so jemanden ansprechen und so wirklich sagen, hey, du gefällst mir und so. Also ich wirklich eigentlich Hut ab von dem Dude, weil ich glaube, es gibt so viele da draussen, die sich das nie würde getrauen. Und ich habe mich im Nachhinein so geschämt auf meine Reaktion. Ich bin im Zug eingestiegen und ich habe mich so geschämt. Auf jeden Fall, ich habe halt den Kopfhörer abgenommen, er hat das eben gesagt. Und ich einfach so, ich bin so verschrocken, ich hätte das nicht erwartet. Ich bin so perplex gewesen. Ich habe aus Reflex einfach gesagt, sorry, ich habe einen Freund. Und habe den Kopfhörer wieder rein, da mit der Rolltreppe runter. Ich bin so verschrocken, ich habe einfach das aus Reflex gesagt, weil ich irgendwie nicht gewusst habe, wie mit dieser Situation umgehen. Weil wenn er jetzt irgendwie gesagt hat, du bist hübsch, hätte ich ja können Danke sagen und du gefällst mir, ist für mich so mega näher gekommen und ich kann irgendwie nicht mit dem umgehen. Aber ja, wie gesagt, im Nachhinein, ich bin nachher in den Zug gestiegen und habe mich so geschämt, ich bin am nächsten Mal zurückgegangen und gesagt, hey, mega mutig von dir, es tut mir leid und so. Ja, wir kommen zum nächsten Fakt und zwar ist mir das schon dreimal passiert in der Schule. Ich glaube, dreimal oder zweimal, ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Ich weiß nicht, wie mir das hat können passieren, ob das auf einen Schlag passiert ist oder ob das immer mehr geworden ist. Auf jeden Fall hatte ich einen richtig fetten Riss in meinem Arsch gehabt, bei meiner Hose. Okay? Und mir ist halt nicht aufgefallen, ich bin auch weitergelaufen und Mara war immer die, die mich dann halt darauf aufmerksam gemacht hat. Und keine Ahnung, Mara ist damals irgendwie gefühlt drei Köpfe kleiner als ich und das Einzige, was meine Möglichkeit war, ist, dass ich ihre Leggings anlege. Und ich kann euch jetzt mal vorstellen, wie es ausgesehen hat können, dass ich Leggings anlege von einem Mädchen, das drei Köpfe kleiner ist als ich, okay? Ich habe Camille Tod des Todes gehabt, wahrscheinlich. Aber ja, ich glaube, ich habe irgendwie noch meine Jacke umgebunden, von dem her ist irgendwie alles dann gut gegangen. Aber es ist mir einfach schon mehrmals passiert. So, ich merke irgendwie gerade, dass es schon jetzt recht viele Fakten sind und das Video irgendwie richtig lang wird. Darum, ich habe mir jetzt überlegt, vielleicht kann ich auch einen zweiten Teil von dem machen, weil ich habe noch ein paar weitere Fakten, die ich aufgeschrieben habe. Also wenn ihr das wollt, gebt euch unbedingt einen Daumen nach oben, dann sehe ich das, dass ihr einen zweiten Teil von dem wollt. Vergesst nicht, mich zu zu abonnieren, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Das ist sehr wichtig, weil genau jetzt, wo ich das Video aufnehme, oh mein Gott, wir haben einfach 15'000 Abonnenten erreicht, was einfach nur fucking crazy ist. Und ich bin auch so fest dankbar. Genau, und vergesst natürlich nicht, die Glocke zu aktivieren. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Donnerstag wieder. Tschüss!